Ja, Freunde, willkommen zurück zu einer neuen Folge Plans vs. Zombies Garden Warfare Mit dabei der Sorbus Jo, Leute Genau, jetzt greifen wir übel an, jetzt machen die scheiß Pflanzen kaputt Ja, wir spielen wieder Gärten Und wir sind nur schon unter Garten Ja, das ist auch die geilste Klasse irgendwie Irgendwie schon, ja Aber man braucht ja auch einen Ingenieur Einen braucht man immer und man sollte auch immer ein, zwei Heiler mitnehmen Aber irgendwie der All-Star ist irgendwie, ja Boah, da drüben Hast du es gesehen? Da war eine Kaktere mit einem Laser Alter Alles klar, ich hau hier rein mit meinem Geschütz Irgendwas habe ich geholt, aber nur eine Pflanze da hinten Leider kein Spieler Ich finde auch den Smog ziemlich gut Besonders wenn du einnimmst Weißt du, da schön den Smog rein Direkt auch hier eine Herausforderung genommen Beschwöre fünf Eimer-Zombies Okay, fünf Eimer-Zombies Hast du denn nur so viele? Ich hab keine Ahnung Man muss sich ja diese kleinen Booster-Packs holen Wenn man Zombies und Pflanzen haben will Ja, genau, genau Das ist das Tausender-Ding Ja, ganz wichtig, dass man die sich holt Weil wenn du dir die anderen holst Dann hast du da zwar auch welche Aber die Wahrscheinlichkeit ist halt sehr, sehr klein Und mit dem Pack kannst du halt immer so ein bisschen deine Vorräte wieder aufstocken Oh ja Ich hauche immer ganz gerne die Nüsse hier weg Du stehst auf Nüsse, oder? Nüsse sind schon ziemlich lässig Und ich werde gefressen Geil Hey, ich hab ein Haus-Eichnörnchen, ey Ich seh das immer wieder Das schild in meinem Auto, weißt du Echt, wirklich? Ja, ohne Scheiß Denn wenn ich komm, dann rennt es auf den Zaun und so Beobachtet einen noch Das ist voll komisch Squirrels sind cool, alter Das ist lässig, ey Ich kann den ganzen Tag mit ihren Nüssen spielen, weil es dann niemand sagt was Das ist so geil Das wäre dein Leben Das wäre auch mein Leben, ja, natürlich Aber mein Leben wäre es eher wie ein anderer Boah, schnell weg hier Besonders vom weiblichen Geschlecht Ach, egal, was wäre das Leben Boah, eben gerade hat einer seine Bohne geworfen Ich finde ja auch, wenn die Bohne fliegt Dann ganz schnell Jetpack und raus hier Ach, ich lebe! Oh Gott Wir haben eingenommen übrigens Mystery Wife Ah, Mist Wenn man hier ein Gebiet eingenommen hat, kann man keine Zombies mehr rufen Ich wollte jetzt hier mal so einen Eimer-Zombie rufen Oh, da hinten ist auch einer am rumliegen Ne, der ist verschwunden Auch immer hier schön die Nüsse alle wegmachen Zehn Punkte, Mann Zehn Punkte Ja Denn alles, was zählt, sind natürlich die Punkte hier in dem Modus Alles, was zählt, ist der Team-Sieg Alles, was zählt, sind die Punkte, denn du willst hier einen Booster holen Alles, was zählt, ist die Vernichtung der Pflanzen Oh, Alter, du bist so sozial, Junge Dankeschön Und auch immer hier die Minen Die hol ich auch alle weg Jump Was auch geil ist, Jetpack und im Flug dann die Rakete, weißt du? Ja, geht so, geht so Ich spare die Rakete immer, um da hinten rein zu feuern Laber doch, keine Leer Ist viel geiler, ist viel geiler Guck mal, hier wird einer gefressen Und die Pflanze hier steckt extrem viel weg Achtung Knolle in der Luft, hab sie weggeholt Alter Alles klar, ich hab hier so einen Eimer-Zombie So eine Scheiße Ich hab insgesamt noch sechs Stück Ich werd mir verschauen, dass ich hier ganz viele hole Ähm Ich hab, ich kann sogar einen Stern überspringen Ist so eine Karte, glaub ich Also wir sind ja, wir stehen ja nur aus Fußsoldaten Und Ingenieuren, zwei Stück Ja, ich nehm ja gleich, gleich einen Doktor Ne, ne, ich hab schon einen genommen, Ingenieur What? Was war denn das? Boah, die Kaktee hat mich eben gerade voll weggeräumt Die eine mit dem Laser Ne, das wüsste nicht Ich bin der mit dem Helm Also ich hab so einen ganz normalen Soldatenhelm auf Achso Ja, bei der nächsten Runde werd ich jetzt dann so einen So einen Doktor nehmen Alles klar, Eimer-Zombie hier drüben Ich brauch mehr Haufen Noch einer hier Voll geil, voll, alter Boah, jetzt kommt meine Zombie-Armee Nein Diese scheiß Fallen Wo bist du denn? Du bist hier schon drinnen Achso, du bist hier drüben Das bin ich Achso, da kommt einer runter Der ist fertig Eimer-Zombie, nein Jemand hat hier meinen Eimer-Zombie mir weggenommen Hier ist, hier Achtung, hinter dir Ich hab dich gerettet Ne, ich bin tot Was, du bist gestorben? Warte, warte, ich kann dich nicht holen Da oben steht noch einer rum Ich smog hier mal ne Runde Ne, du stehst mittendrin Ich kann dich ja nicht holen Doch jetzt Einer kommt, einer kommt Ja, der halt mich schon Hol mal nen Zombie Da ist ja noch Hab ich Noch einen, einmal-Zombie oder so Oder zwei Hier oben ist einer In der Ecke Ich hab's, ich hab's Da kommen jetzt ne Feuer-Kaktiere rein Mix and Match Alles klar, ich mach ne Wiederbelebung Hol die Sonnenblume weg Boah, nein Hol mich wieder Chili-Bohne Wo bist du? Warte, warte, warte Ich lieg hier Im Treppengang Okay, ich bin wieder hier Alles klar, jetzt Großangriff, Alter Alles klar, sehr geil Schön hier in den Smog geballert So, ich bin als einziger drin Wo seid ihr? Oh nein Da war noch ne Mine Ich hab sie gesehen Aber irgendwie bin ich da noch reingelaufen Kartoffelmine Jungs, wo seid ihr? Komm, noch eine Minute Oh, shit Ja, ey Alleine Ich kann nicht alles alleine machen, weißt du Wir müssen als Team agieren Wir müssen jetzt alle noch mal reinrennen Ja Jetzt oder nie Einfach reinrennen Smog Alter, was ist das denn? Mein Controller geht einfach immer wieder aus Es ist so eine Scheiße Nein, was war denn da schon wieder? Mein Controller ist leer Das gibt's nicht Das gibt's nicht, mitten im Krieg Nein, Sorbus, nein Das ist, das war's ey Wir haben's, wir haben's gleich Oh, ich bin wieder gestorben Das kann doch nicht angehen, ey Der Controller ist leer So, Bus, komm schon Wir sind so gut wie durch Ich hab's geschafft, ich hab's geschafft Ja, aber wir verlieren Ja, ey, ohne Witz Was ist denn das für eine Scheiße? Immer diese ohne Null, ohne Vorwartung Ey, wir schaffen's, wir schaffen's Wir kriegen ja extra Zeit Haben wir's? Nein, nein, nein Na, verflucht Verdammter Controller, er ist an allem schuld Nur der Controller ist mal wieder schuld Ach Ja, Leute, wir sehen uns in der nächsten Runde Wir immer danke fürs Zusehen Und Tschüss Tschau